Ich dränge mich förmlich auf, aber zum Glück ist meine Frau da, die das dann alles regelt und macht. Und ich glaube, das ist auch besser so. Herzlich willkommen zu einer neuen Folge von Dennis kocht. Heute habe ich ein mediterranes Gericht für euch. Und zwar machen wir eine Fregolasada mit Kirschtomaten, Basilikum und leckerem Feta-Käse. Mein heutiger Gast, unser Talenttrainer, unsere Talentschmiede, Otto Adu. Schön, dass du da bist. Schön, dass ich da sein darf. Ja klar, das, was du den Jungs am Ball zeigst, wollte ich dir heute mal beim Messer zeigen. Und deswegen habe ich gedacht, wir beide kochen mal zusammen. Wir machen was wir schon öfter im Brakel gehabt haben. Und zwar Fregolasada. Fregolasada ist eigentlich eine Pasta. Und der Teig wird getrocknet, in kleine Kügelchen gemacht und dann wird der nochmal geröstet. Und den kochen wir jetzt und machen dazu ein fantastisches Tomatensugo mit Feta-Käse, getrockneten Tomaten und verfeinern das am Ende mit so ein paar Pinienkernen und Cashewkernen. Hört sich lecker an. Ganz wichtig, auch bei der Fregola, so wie bei Nudeln, wir müssen natürlich Salz dazugeben, weil wir den Geschmack hinterher nicht mehr dazu bekommen. Otto, wie ist das für dich mit den ganzen Talenten da immer Tag ein, Tag aus? Hat sich das verändert im Laufe der Jahre? Würdest du sagen, die sind anders drauf jetzt als du früher? Ja, sind schon in jungen Jahren relativ weit, muss man sagen. Sie werden natürlich sehr gut angelernt. Wir haben ja das volle Programm Ernährungsberater, wir haben Athletiktrainer, Physios, die sich ja auch speziell um die Jungs kümmern, mich. Und da sieht man schon, dass es auch Wirkung zeigt, dass sie viel, viel bewusster essen, dass sie auf alles achten und das ist schon was anderes als vor 10, 20 Jahren. Und man merkt auch, mit der Zeit entwickeln sie sich immer weiter. Stark. So, wir fangen an zu kochen. Wir brauchen einen Topf natürlich. Und den erhitzen wir schon mal auf ganz leichter Stufe. Also wenn ihr einen Herd habt von 1 bis 9, sind wir ungefähr bei einer 3 jetzt. Und dann geben wir ein bisschen Olivenöl da rein. Und was du schon mal machen kannst, ist die Tomaten schneiden. Und zwar normalerweise hat man es ja immer so, dass man die meistens hier direkt an dem Kern durchschneidet. Wir drehen hier aber um und schneiden die hier. Das hat den Vorteil, dass das einfach am Ende viel, viel schöner aussieht. Ja? Am besten sogar mit der scharfen Messer. So, genau. Dass wir die alle so, kannst du einmal alle halbieren. Okay. Und dann geben wir die direkt mit in die Pfanne rein. Ich schäle schon mal den Knoblauch. Du kochst du manchmal zu Hause? Eher selten. Ich dränge mich förmlich auf, aber zum Glück ist meine Frau da, die das dann alles regelt und macht. Und ich glaube, das ist auch besser so. Ja. Aber grundsätzlich bist du ja eigentlich jemand, der wenig scheut beim Essen, oder? Gibt es irgendwas, was du gar nicht magst? Nee, ich esse eigentlich alles. Also ich mag großen Kohl nicht ganz so gern. Ja gut, Muss ich ehrlich gesagt sagen so, aber sonst bin ich sehr, sehr pflegeleicht und esse alles und bin auch interessiert, wenn es neue Sachen gibt, die zu probieren. Also da scheue ich mich nicht. Was ist dein absolutes Lieblingsgericht? Das ist was Ghanaisches. Tatsächlich? Ja. Okay. Jollof-Reis heißt das. Das ist so eine Reisart in der Soße getränkt. Das ist dann so ein bisschen roter Reis, das sieht so aus wie roter Reis. Und das gibt es dann halt, kann man mit Kochbananen, Plantain heißt das, herrlich herbeizaubern und fertigen. Mit Fleisch dann noch, Hähnchenfleisch. Also das schmeckt schon sehr, sehr gut. Das glaube ich, das hört sich auch sehr, sehr gut an. Und das macht ihr dann zu Hause oder gibt es da tatsächlich ein Restaurant irgendwo? In Dortmund gibt es auch ein Restaurant, aber meine Frau kann auch sehr, sehr gut kochen. Sie ist, wie ich, in Deutschland geboren, aber ihre Eltern kommen auch aus Ghana. Und von daher hat, glaube ich, ihre Mutter das alles schon so in die Wege geleitet, dass sie das sehr, sehr gut herrichten kann. Wir geben da nicht extra noch Brühe oder Wasser dazu oder so, sondern wir lassen nur die Tomate, dass wir hinterher den richtigen Tomatengeschmack haben. Genau. Und dazu brauchen wir gleich noch die getrockneten Tomaten. Die kannst du auch einfach klein schneiden, einfach so in Streifen schneiden. Also hat deine Frau quasi noch so richtig das Ganache mitgekriegt. Ich meine, es ist noch ein Familienrezept, wie sie das macht, ja? Ja, richtig gut, aber kocht auch sehr gerne deutsche Gerichte. Ja. Also bei uns gibt es auch mal Kartoffeln. Bratkartoffeln mit Schnitzel und normal Kartoffeln mit Fisch oder so, das ist auch lecker. Ist eine sehr, sehr gute Köche, muss ich sagen. Ja, hast du doch gut. Ja. Ja, kannst du dich nicht beklagen, Nee, oder? nee. Absolut nicht. Hier geben wir direkt ein bisschen Salz mit dran.
schönes Meersalz. Dann geht die Feuchtigkeit aus den Tomaten schneller mit raus und direkt ein bisschen Pfeffer. Unsere Frigola, die geben wir direkt ins kochende Wasser. Das dauert so 5 bis 6 Minuten. Dann sind die quasi wie so eine Nudel al dente. Wann ging das eigentlich bei dir so richtig los? Wann hast du gemerkt, dass du Fußballprofi wirst? Relativ spät. Relativ spät. Ich habe mit 8 angefangen Fußball zu spielen, bin dann mit 16 zum HSV. Ja. War dann da in der A-Jugend, wurde dann nicht übernommen. Okay. In die zweite Mannschaft. Bin dann bei einem anderen Hamburger Amateurverein, VfL 93 Hamburg, gelandet. Bin von da zu Hannover 96 gegangen. Die waren damals abgestiegen aus der zweiten Liga in die Regionalliga. Ja. Und wir sind dann 2 Jahre später aufgestiegen. Und da war ich erst, wie alt war ich da? 21, Okay. 22 in der zweiten Bundesliga. Habe dann da ein Jahr gespielt bei Hannover, noch in der zweiten Liga, nach dem Aufstieg, und bin dann mit 23 nach Dortmund gekommen. Und es war relativ spät, aber ja, war trotzdem eine schöne Karriere und habe auch sehr viel noch gelernt in der Zeit, und das war eben auch hilfreich für die spätere Karriere. Das glaube ich. Zu dem Ganzen geben wir jetzt einen Rosmarinzweig. Den lassen wir extra ganz, ja, und geben den in die heiße Geschichte, damit die ätherischen Öle aus dem Rosmarin rauskommen. Und vor allen Dingen, damit wir den Rosmarinzweig hinterher wieder rauskriegen. Wenn wir das klein schneiden oder zerzupfen, dann hast du immer wieder die Fäden und so weiter. Und das ist einfach nicht schön zu essen. Ne? Die getrockneten Tomaten geben wir jetzt dazu. Die kannst du direkt mit reinschmeißen. Dann nehmen wir den Basilikum. Da kannst du mal so ein paar Blätter von abzupfen. Unsere Frigola, die kocht wunderbar vor sich hin. Und die können wir jetzt gleich auch schon abgießen, weil die sind genau auf dem Punkt. Genau, den Basilikum, den kann man einfach so zusammennehmen. Ne? Und dann schneiden wir den so ganz langsam in schöne Streifen. Okay? Otto, jetzt habt ihr früher wahrscheinlich ja noch nicht irgendwie so eine Küche und Köche gehabt, so wie heute, ne? Wie müssen wir uns das vorstellen? Kannst du das sagen, was ihr so nach dem Spiel getrieben habt damals? Oder? Ja, das war, also nach dem Spiel haben wir häufig, oder insbesondere nach dem Training, haben wir so häufig unseren Stammitaliener gehabt. Ja. Da wusstest du, wir hatten ja auch damals auch kein Handys und kein Telefon, aber das war normal, wenn du da hingegangen bist, dann waren da halt ein paar Spieler, du bist halt mit ein paar Spielern da hingegangen, hast was gegessen und dann bist du nach Hause gefahren. Also es war trotzdem relativ ein gutes Beisammensein dann mit den Mannschaftskollegen. Ja. Man hat natürlich auch Leute da getroffen, die man nicht vom Fußball kennt, vielleicht sich verabredet und war beim Italiener, hat ein bisschen Nudeln gegessen oder wo auch immer, dann vielleicht irgendwo hingesetzt und ein bisschen gequatscht. Und ja, jetzt haben wir natürlich viel, viel kürzere Wege und nochmal eine höhere Qualität, das ist natürlich klar. Unsere Tomate, die sieht jetzt richtig gut aus. Da hat sich die Schale schon so ein bisschen gelöhnt, der Saft ist aus. Man sieht richtig, dass sie so richtig schön geschmolzen sind. Dann nehmen wir jetzt den Rosmarin raus und geben unsere Frigola dazu. Wir haben hier jetzt unsere wunderbare Frigola, die, wie ich finde, sensationell riecht. Und da geben wir den frischen Basilikum noch da rein. Die Pinienkerne und Cashewkerne rösten wir jetzt ein bisschen an, weil die dann noch mal so ein bisschen intensiveren Geschmack bekommen. Das sieht schon mal fantastisch aus. Was wir jetzt noch machen können ist, wir haben hier den Feta-Käse, da gebe ich dir noch mal eine kleine Schüssel. Und den zerbröseln wir jetzt nur so ein bisschen, weil wir den dann gleich richtig schön darüber streuen können. Das sieht fantastisch aus. Eigentlich ein ganz schnelles Gericht, aber ich finde es super lecker. So, dann wollen wir noch mal schauen, was wir hier Schönes gekocht haben. Ja? Weil hier darf man nicht nur kochen, sondern man darf auch probieren. Ja?
Du hast dich wieder selbst übertroffen. Ah, nur weil du so gut mitgearbeitet hast. Das ist für mich auch immer so eine Art Sommergericht. Ne? Ich mag das ja total gerne. Erinnert einen fast schon wieder an den Urlaub. Schön, dass du da warst. Danke auch. Ich hoffe, euch hat es auch Spaß gemacht und wünsche euch ganz viel Spaß beim Nachkochen. Bis dahin, macht's gut. Ciao. Ciao, ciao.